Der arabische Frühling hat in Tunesien neue Türen geöffnet. Mit dem Beschäftigungspakt fördert das Auswärtige Amt die verbesserte Einbindung der Unternehmen in die Berufsausbildung. Die Handelskammer Hamburg engagiert sich in den Sektoren Gastgewerbe und Kfz-Instandhaltung. Der jetzige Zeitpunkt ist sehr günstig für eine Veränderung. Und das Projekt hat diesen Beitrag durch eine bessere Ausbildung zu einem besseren Arbeitsplatz. Und da sehe ich quasi eine große Chance darin, durch das Projekt vieles in Bewegung zu bringen im Lande. Es gibt viel zu tun. On n'a pas assez de matériel, comme des moteurs à command-rail, pour la nouvelle technologie. Ce qu'on a dans cet atelier, c'est du mécanique classique. Et il faut aussi faire la révision de programmes selon la nouvelle technologie. Je pense concernant le hardware au centre de l'Ariana et les améliorations qu'il faut porter pour avoir des apprenants qui sont capables de réparer correctement et dans les règles de l'art. Et il faut suivre de près les évolutions rapides dans le domaine de l'automobile. Ceci dit, il faut chaque année réellement réviser qu'est-ce qu'on a et qu'est-ce qu'il faut faire. Neben der Anpassung der Lehrpläne gilt es vor allem, die veralteten Maschinen und Materialien auf den neuesten Stand der Technik zu bringen. On a défini les besoins, et on a aussi l'axe qui est très important. Le dernier axe, c'est la formation des formateurs. Bien sûr, on a beaucoup parlé de cet axe parce que des équipements nouvelles avec des formateurs qui ne sont pas bien fermés ne servent à rien. Die Unternehmen sind zufrieden und ziehen jetzt an einem Strang. Mit diesem Projekt wir schaffen ein Gleichausbildungsniveau für alle Azubi oder Auszubildende, dass die in Zukunft die Chance haben, zwischen die Automobilhändler zu wechseln oder sich zu bewerben. Auch im Hotel- und Gastronomiegewerbe sind Veränderungen notwendig. Unternehmen und Ausbildungszentren arbeiten gemeinsam an der Qualität der Ausbildung. Die Änderungen gingen in erster Linie dahin, eine strukturierte Ausbildung in Küchen und Patisserien zu ermöglichen, die dann dadurch auch ein gleichbleibendes Niveau der Ausbildung sicherstellen sollten. Wir haben mit den Betrieben zusammen einen Ausbildungsplan entwickelt für die zweijährige Kochausbildung bzw. für die zweijährige Ausbildung der Patissiers, der auch mit den Lehrkräften der Schule abgestimmt war. Nicht nur die Auszubildenden lernen, auch die Ausbilder lernen dazu. On a assisté à une session de formation ici au centre Zoho avec deux experts allemands qui nous ont aidés avec des nouveaux outils didactiques pour des nouvelles techniques pour améliorer les connaissances. Auch hier ist einiges zu modernisieren und zu erneuern. Die veralteten Geräte in den Ausbildungsküchen wurden durch neue ersetzt. Damit lässt sich nicht nur leichter kochen lernen, das moderne Ambiente motiviert alle Beteiligten. Personnellement, je vois que ce projet, il a été d'un grand apport pour les formateurs et pour le personnel du centre qui sent aujourd'hui qu'il y a un nouvel souffle qui est donné au centre. Et cela pourrait améliorer notre réalité au centre, améliorer les performances des formateurs et ce qui va automatiquement entraîner une meilleure formation pour les jeunes et pour les entreprises. C'est vrai qu'avant, c'était pas comme là actuel. L'apprenti avant, c'est-à-dire il vient et il n'a pas beaucoup de connaissances. Là maintenant, il est beaucoup mieux intéressé sur le projet qu'avant. La formation interchangée beaucoup, me donne beaucoup de choses, de nouveautés. Wir bekommen Rückmeldungen,
dass die Auszubildenden fragen, wie kann es denn weitergehen, dass die sich austauschen, dass sie eine Gruppe auf Facebook gebildet haben, die wir auch unterstützen und fördern werden. Es ist auch erreicht worden, dass jetzt die Betriebe beteiligt sind bei der Auswahl der Auszubildenden. In Deutschland ein ganz selbstverständlicher Fakt, hier eine Besonderheit. Aber es führt natürlich dazu, dass die Betriebe jetzt ihre eigenen künftigen Fachkräfte ausbilden, sodass wir bei allen Unterschieden in den rechtlichen Rahmenbedingungen schon ganz nahe an das herankommen, was wir als duales System und duales Prinzip in unserer Berufsausbildung verankert haben. Der Einsatz hat sich gelohnt. Je crois que nous pouvons constater une réelle amélioration dans le partenariat entre les fonctionnaires de la formation professionnelle et le monde des entreprises. Ils se parlent, ils se comprennent mieux et ils comprennent aussi qu'il faut qu'ils travaillent ensemble pour donner le meilleur résultat aux jeunes.